Der ukrainische Präsident Volodymyr Zelensky hat bei einem Treffen mit Regierungschefs des Nordischen Rates in Island mit Nachdruck auf eine Einladung für sein Land zur NATO-Mitgliedschaft gedrungen. Kiew erwarte keinen NATO-Beitritt während des laufenden russischen Angriffskrieges, sehr wohl aber eine Einladung zur Mitgliedschaft als konkretes Zeichen. Das sagte Zelensky in seiner Rede in Reykjavik. Zelensky bat die Regierungschefs des Nordischen Rates, zu dem Dänemark, Finnland, Island, Norwegen und Schweden gehören, diesbezüglich auch Druck auf Deutschland auszuüben. Die Forderung ist Kernpunkt des von ihm so bezeichneten Siegesplanes in dem Kampf gegen den seit fast 1000 Tage andauernden russischen Angriffskrieg. Das Thema wollen wir ein bisschen vertiefen, und zwar mit Nico Lange, Sicherheitsexperte. Schönen guten Tag, Herr Lange. Morgen. Also, wieder drängt Volodymyr Zelensky auf eine NATO-Aufnahme. Gibt es irgendein Szenario, in dem Sie sich das tatsächlich konkret vorstellen könnten? Ja, das gibt es. Und man muss sich fragen, wie kann man dauerhaft in Europa Sicherheit herstellen? Und das wird ohne eine NATO-Mitgliedschaft der Ukraine aus meiner Sicht nicht möglich sein. Die Ereignisse in der Republik Moldau und in Georgien, die russische Einmischung da, zeigen ja, dass Grauzonen von Russland immer wieder genutzt werden, um da für Instabilität zu sorgen. Also die Grauzonen müssen beseitigt werden und die NATO-Mitgliedschaft gehört dazu. Und man kann sich noch aus deutscher Perspektive mal fragen, warum gibt es denn eigentlich so viele, die dafür sind? Sind die denn alle unvernünftig und wir sind die einzigen Vernünftigen? Oder müssen wir mal über unsere Position nachdenken? Herr Lange, lassen Sie uns mal sprechen über die aktuellen Entwicklungen, auch in der Ukraine selbst. Da gab es ja jetzt die Meldungen, dass möglicherweise es zum Einsatz von Nordkoreanern in der Ukraine kommen sollte. Was würde das im faktischen Fall tatsächlich bedeuten für den Krieg, für den Verlauf dieses Krieges in der Ukraine durch Russland angezettelt? Das ist ehrlicherweise schwer zu sagen. Es gibt mehr Spekulationen als Informationen zu diesem Thema, das muss man ehrlich zugeben. Es gibt Nordkoreaner in russischer Ausbildung. Es gibt auch Meldungen darüber, dass sie im Gebiet Kursk eingetroffen sein sollen. Man weiß aber nicht, wie viele. Und es ist nicht klar, zu welchem Zweck sie eingesetzt werden. Sind das Bautrupps, wie es sie vorher auch gab? Sollen die an der Front kämpfen? Also derzeit schwer zu beurteilen. Klar ist, ein Kriegseintritt Nordkoreas muss aus meiner Sicht Folgen haben für Nordkorea, so wie auch der Einsatz iranischer Waffen für Iran Folgen haben muss. Wenn das keine Konsequenzen hat, dann wird das immer weitergehen. Man weiß natürlich nicht so viel über dieses Land. Was man hier so zu Gesicht bekommt, sind meistens martialische Aufmärsche des nordkoreanischen Militärs im eigenen Land. Aber weiß man denn auch ein bisschen was über die Schlagkraft der Soldaten, wie gut sie denn tatsächlich für einen möglichen Einsatz in der Ukraine ausgebildet wären überhaupt? Nordkorea hat eine riesengroße Armee, 1,2 Millionen Soldaten. Ehrlicherweise machen die da alles Mögliche. Die bauen Straßen, die bauen Infrastrukturen. Die sind auch die einzigen, die Benzin haben, wenn es knapp wird. Also die werden dafür alles Mögliche benutzt. Deswegen spreche ich auch von Bautrupps, weil man weiß, dass Kim Jong-un vorher seine Soldaten auch anderswohin schon vermietet hat sozusagen. Aber möglich ist auch, dass Nordkorea mit Putin Vereinbarungen hat im Austausch für wichtige militärische Informationen, für Technologie, für Know-how, diese Soldaten tatsächlich an der Front einzusetzen. Das wissen wir aber nicht, bis man es tatsächlich beobachten kann. Was man auf jeden Fall nicht sagen kann, ist, dass diese Zahl, die dort überall genannt wird, 12.000 Soldaten, dass diese 12.000 nordkoreanischen Soldaten derzeit an der Front, an der Seite Russlands kämpfen würden. Das kann man im Moment nicht sehen. Es gibt einige Tausend, die in Ausbildung sind, und man muss beobachten, was tatsächlich geschieht. Herr Lange, die Ukraine steht vor dem dritten Kriegswinter. Wie wird sie diesen überstehen? Übersteht sie diesen überhaupt? Denn wir wissen massive Angriffe auch in diesem Jahr der Russen auf zum Beispiel die Energieinfrastruktur. Die Streitkräfte der Ukraine sind für den Winter gerüstet, häufig besser als die russischen. Also dass der Winter automatisch ein Verbündeter der Russen wäre, das ist nicht der Fall. Aber für die ukrainische Bevölkerung in den Städten, die ständig bombardiert wird, wo der Strom rationiert wird, wo möglicherweise es mit den Heizungen, mit der Wasserversorgung Probleme wird dieser Winter sehr hart. Und möglicherweise wird das auch heißen, dass noch eine große Menge Ukrainerinnen und Ukrainer zumindest zeitweise das Land verlassen wird, flüchten wird, auch zu uns. Sagt der Sicherheitsexperte Nico Lange. Vielen Dank, dass Sie sich die Zeit für uns genommen haben. Gerne.